Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Dann, wie viel Haferschleim kriegen wir hier denn raus? Ja, wenig ist nicht. Ja, viel dürfte aber nicht mehr da sein, oder? Nö, ist leer. Sehr gut. Okay, dann lädst du mal den ganzen Haferschleim hier ab. Oh. So. Iss den mal, dann trinkst was und dann gehst liegen. Geil. Aber wo hab ich jetzt den ganzen Haferschleim hingelegt? Hier. Trink den mal, damit's dir wieder besser geht. Sehr gut. Das lassen wir jetzt, ja, so. Trink da was. Jetzt leg ich dich nämlich hin. Essen. Weißt was? Hau dir rein, die. Okay, wie viel? Für 14 Minuten 65 Grad. Sie ist noch, ja, ich muss sie fast hinlegen. Boah, also diese zwei Tage hier waren jetzt wirklich wie Luxus, Luxus pur. Wart a bissel. Möcht ich was wissen. Dacht ich's mir. Ja, ich muss die auch irgendwo ablegen. Kann ich wieder warten? Toll. Minus 3 Grad hat's in der Hütte. Egal. Dann zieh dich mal an. Ach so, jetzt hab ich keine Schuhe. Schuhe sind hier. Trink mal was. Das tust weg. Du nimmst jetzt mal mit diesen Tee und diesen Tee. Müsli, Schoko. So, wie viel hast denn Gewicht auf der Waage? Viel zu viel, Mädchen. So. Ah, hier kann ich auch was reintun. Wieso hast du die noch nicht anzogen? Ach so, wir sind ja hier nicht im Story-Modus. So. Weißt was, lass das Buch derweil da. Das lasst hier. Ja, ich hab eh noch keine Schusswaffe, für was ich das mitnehme, versteh ich nicht. Gewehr hab ich auch noch nichts, aber die Munition nehm ich mit. Iss den mal. Das Öl kannst da lassen. Bissel mehr zu trinken nehmen mer mit. Sonst jammert sie mir wieder die Buchse zu. Weißt was? Einen so einen und eine Gipfelbrause nimmst noch mit. Kochen können wir unterwegs. Habe ich hierbei, ja, passt. Okay. Den lassen mer hier. Ja, ich muss irgendwann mal mir die Zeit nehmen und zusammenräumen. Aber ich bin, was das angeht, in Videospielen relativ faul. Holzzunderbündel krieg ich unterwegs. Wart a bissel. Ah, Antiseptikum, das hab ich hier, das hab ich hier, das hab ich da. Ah. Na, wieder ein Kilo gewonnen. Trink das mal, dann is a Ruh. Okay. Ich lass das jetzt alles mal so liegen. Holz müssen mer eh neu sammeln von vorne an. Ja. Möcht ich noch was? Ah, da können wir auch noch herstellen. Sehr gut. Ja. Mal schauen wir mal. Wieder mal ein bisschen. Mal schauen, wie das Wetter ist. Bescheiden. Nee, du sollst eine Stunde warten, Mädchen. Ich hoffe, das Wetter ist jetzt besser eine Stunde später. Es wird sich wohl ausgehen, oder? Schlechter Scherz, oder? Warte, machen wir was anderes. Soll sie sich 2 Stunden hinlegen, hat sie mehr davon. Ja, ich muss mal ein bisschen was riskieren, weißt? Weil sonst komme ich nicht weit in dem Spiel. So. Jetzt schauen wir, dass wir irgendwie auf diesen Turm raufkommen. Und dann machen wir Pause. Er muss hier sein, irgendwo. Boah, die ist ja fit wie ein Turnschuh. So, jetzt heißt's nur wissen, wo dieser Turm war. Aber ist ja egal. Wie gesagt, ich muss ja ein bisschen mal was riskieren und wenn ich sterbe, dann fangen wir halt wieder von vorne an. Dort unten ist ein Wolf. So, steckst mal die Fackel weg. Eigentlich wollte ich ja nicht so lang spielen heut, aber irgendwie juckt es einen ja dann doch irgendwie, dass man mal weiterkommt. Das dachte ich mir. Arschloch. Toll. Wo war dieser verblödete Turm? Der muss hier sein. Wir sind hier irgendwo. Also gehn mer hier wieder zurück rauf, wenn ich nur weiß, wo und wie und warum. Eh so ein schönes Wetter und ich seh diesen Turm nicht, da werd ich narrisch. Bartflechten im Überfluss, aber die brauch ich jetzt momentan nicht. Ja, wart, nehmen mer uns zwei mit. Mal hier den Hügel rauf. Vielleicht sehen wir den Turm, wo ich hin will. Wir sind hier irgendwo. Die heilige Rotze, wo bin denn ich jetzt? Toll. Ja, ich hab mich verlaufen. Weißt, und nirgendwo im Nirgendwo ein Anhaltspunkt. Aber das ist das Problem, wenn man so ein Spiel nicht kennt, weißt? Na, wenigstens ist sie fit. Aber bleibt mir nur eins über. Mal in eine Richtung zu gehen und immer wieder kartieren. Boah, ich bin weit vom Kurs ab. Ich muss schauen, dass ich vor der Nacht diesen Turm erreich. Der wär mit Sicherheit die halbe Miete. Was? Weißt was, die lassen mer derweil hier liegen. Toll. Es wird immer besser. Hab ich jetzt überhaupt noch irgendeine Lichtquelle? Toll. Wart a bissel, wir laufen noch mal zurück. Ich sehe diesen gottverblödeten Turm nicht. Dort. Dieser? Ist der so weit weg? Na, dann ist klar, dass ich für den Arsch herumlauf. Egal, nächsten Tag noch ein Anlauf. Der ist hier irgendwo, dieser Turm. Nimm mal den Kartoffelsack mit hinauf. Gut, legen wir hierher. Wart a bissel, ich muss was anders machen. Wieso brauch ich da Lampenöl? Na, warum auch nicht? Gut zu wissen, dass ich das nicht mehr hab. Doch. Wart a bissel, haben wir nicht noch irgendwo? Nö, haben wir nicht. Nö. Schade. Egal. Da war ja noch eine. Aktionen zerlegen. Passt. Den iss mal. Aha. Wart a bissel. Also na, den unteren haben wir nicht benutzt, gell? Nehmen wir noch mal zwei mit. Dann forsch mal ein klein wenig. Ah. Das können mer verbrennen. Legen mer hierher. Und was zu essen auf die Schnelle. Und ich war der festen Meinung, ich hab noch ein paar von den Schweinshaxen, also na, von diesen Magnesiumfackeln. Na gut, wenn das mit den normalen Fackeln auch funktioniert, dass ich mir wenigstens die Wölfe vom Leib halten kann, dann passt das schon. Was, wurscht. Zeit, trink noch was. Und dann ab ins Bett. Nur, ich versteh nicht, ich hab den Puma ja rein oder eingeschaltet. Der müsste ja schon längst mal auftauchen oder mal sich bemerkbar machen. Von wegen: „Hallo Kenny, du bist bald tot.“ Warten wir noch eine Stunde. Da. Ha. Zack. Trink was. Ah. Sei's drum. Wir trinken heut mal die Tee und das hier. Ansonsten war es das. Ja. Wieso hab ich hier zwei eingesteckt? Ach so, in diesem toten Holz haben wir ja eine gefunden. Genau, da war ja was. Ja, ich weiß, du kriegst nicht viel zu essen momentan. Wir müssen trotzdem weiter. Wir spazieren jetzt zu diesem Turm und dort machen wir dann eine Pause. Genau. Weil ich hab heute eh schon länger aufgenommen als eigentlich gedacht. Ich wollt heute gar nicht so lang aufnehmen. Aber weißt, in der Zwischenzeit, ich möchte auch irgendwie ein bisschen weiterkommen. Weiterkommen in dem Sinn, dass ich das Spiel mal ein bisschen näher kennenlerne in diesem Modus. Story-Modus, alles recht gut und schön. Aber der Überlebensmodus ist halt seine eigene kleine Geschichte. Auch für mich. Da ist ja was drinnen. Ja, ist mir wurscht. Normalerweise müssten wir zu diesem Turm hier, da drüben jetzt links rein und dann rauf. Ja, da waren wir schon drinnen. Ja. Das ist dort hinten beim Zug, bei diesem einen kleinen Waggon oder Zug, Sonderzug, was das ist, links rein und dann dort den Berg hoch. Nur, Wie ich mich zukünftig gegen den Bären wehren soll, weiß ich nicht. Aber da habe ich eine andere Idee. Wir werden uns einfach an ihm vorbeischleichenowitsch. Was ist hier? Ah, die drei Hütten. Aber wenn ich mich recht entsinne, ich weiß ja gar nicht mehr, wo es auf diesen Berg hinaufgeht. Aber ich glaub, hier irgendwo. Ah, hier entlang weiter rein, genau. Ja, man merkt, dass ich hier war. Ja, man merkt, dass ich hier war. Hat nichts mit Eigenlob zu tun, aber man sieht das Chaos. Hat sie überhaupt Holz mit? Bisschen was. Weiter geht's. Ich will auf diesen Berg hinauf. Beziehungsweise zu diesem Turm. Mehr will ich heute nicht mehr. That you're